Willkommen bei Englisch lernen in Sätzen. Hier lernst du Englisch wie ein Muttersprachler, in ganzen Sätzen und ohne extra Vokabeln oder Grammatik zu lernen. Lass uns direkt starten. London hat viele Sehenswürdigkeiten. London has many sights. Der Big Ben ist sehr berühmt. Big Ben is very famous. Die Tower Bridge ist alt und schön. The Tower Bridge is old and beautiful. Im Buckingham Palace wohnt die Königsfamilie. The royal family lives in Buckingham Palace. Viele Touristen besuchen das London Eye. Many tourists visit the London Eye. Die Themse fließt durch London. The Thames flows through London. Der Hyde Park ist ein großer Park in der Stadt. Hyde Park is a big park in the city. Das British Museum ist kostenlos. The British Museum is free. Im Tower of London gibt es die Kronjuwelen. The crown jewels are in the Tower of London. Madame Tussauds hat viele Wachsfiguren. Madame Tussauds has many wax figures. Die St. Paul's Cathedral ist eine große Kirche. St. Paul's Cathedral is a big church. Man kann mit einem roten Bus durch die Stadt fahren. You can ride through the city on a red bus. Im London Zoo gibt es viele Tiere. There are many animals in the London Zoo. Piccadilly Circus ist ein bekannter Platz. Piccadilly Circus is a famous square. Die Westminster Abbey ist eine alte Kirche. Westminster Abbey is an old church. Der Trafalgar Square hat eine große Säule. Trafalgar Square has a big column. Im Science Museum kann man viel lernen. You can learn a lot in the Science Museum. Das Natural History Museum hat Dinosaurier. The Natural History Museum has dinosaurs. Der Camden Market hat viele bunte Stände. Camden Market has many colorful stalls. Im Kensington Gardens steht die Statue von Peter Pan. In Kensington Gardens, there is a statue of Peter Pan. Das Wembley Stadion ist bekannt für große Fußballspiele. Wembley Stadium is famous for big football matches. Die Marble Arch ist ein schöner historischer Torbogen. Marble Arch is a beautiful historic archway. Das Shakespeare's Globe ist eine Nachbildung des alten Theaters. Shakespeare's Globe is a replica of the old theater. Im Churchill War Rooms erfährt man mehr über den Zweiten Weltkrieg. In the Churchill War Rooms, you learn more about World War II. Die South Bank Center ist ein bekannter Kulturkomplex. The South Bank Center is a famous cultural complex. Im Royal Albert Hall finden viele Konzerte statt. Many concerts take place in the Royal Albert Hall. Die Guildhall ist ein historisches Gebäude in der City of London. The Guildhall is a historic building in the City of London. Das Monument erinnert an den großen Brand von London. The monument commemorates the Great Fire of London. Der Palace of Westminster ist das Herz der britischen Politik. The Palace of Westminster is the heart of British politics. Die Somerset House bietet Kunst- und Kulturveranstaltungen. Somerset House offers art and cultural events. Die Wallace Collection ist ein Museum mit Gemälden und Möbeln. The Wallace Collection is a museum with paintings and furniture. Im National Maritime Museum lernt man über die Seefahrtsgeschichte. In the National Maritime Museum, you learn about maritime history. Das Victoria Memorial steht vor dem Buckingham Palace. The Victoria Memorial stands in front of Buckingham Palace. Die Royal Observatory zeigt den Nullmeridian. The Royal Observatory shows the prime meridian. Man kann auf der Oxford Street gut einkaufen. You can shop well on Oxford Street. Die Shard ist ein hohes Gebäude.
The Shard is a tall building. Im Regenspark gibt es schöne Blumen. There are beautiful flowers in Regent's Park. Greenwich ist berühmt für die Zeitlinie. Greenwich is famous for the timeline. Die Millennium Bridge ist eine moderne Brücke. The Millennium Bridge is a modern bridge. Das Globe Theatre zeigt Shakespeare-Stücke. The Globe Theatre shows Shakespeare plays. Im Covent Garden gibt es Straßenkünstler. There are street performers in Covent Garden. Das Victoria and Albert Museum hat Kunstwerke. The Victoria and Albert Museum has artworks. Man kann mit einem Boot auf der Themse fahren. You can ride a boat on the Thames. Das London Dungeon erzählt gruselige Geschichten. The London Dungeon tells scary stories. Im Kew Gardens gibt es viele Pflanzen. There are many plants in Kew Gardens. Die National Gallery hat viele berühmte Gemälde. The National Gallery has many famous paintings. Man kann die Stadt von oben im Sky Garden sehen. You can see the city from above in the Sky Garden. Im Sherlock Holmes Museum gibt es spannende Dinge. There are exciting things in the Sherlock Holmes Museum. Die Straße Baker Street ist berühmt. Baker Street is famous. Die Houses of Parliament sind am Fluss. The Houses of Parliament are by the river. Die Tower of London Raben sind eine Attraktion. The Tower of London Ravens are an attraction. Im Soho gibt es viele Restaurants. There are many restaurants in Soho. Die Fleet Street ist bekannt für Zeitungen. Fleet Street is known for newspapers. Das Monument erinnert an das große Feuer. The monument remembers the Great Fire. Im Borough Market gibt es leckeres Essen. There is delicious food in Borough Market. Die Kunst im Tate Modern ist sehr modern. The art in Tate Modern is very modern. Der Leadenhall Market ist ein schöner Markt. Leadenhall Market is a beautiful market. Im Wembley Stadion gibt es Fußballspiele. There are football matches in Wembley Stadium. Die Brick Lane ist bekannt für Curry. Brick Lane is famous for curry. Im Chinatown gibt es chinesisches Essen. There is Chinese food in Chinatown. Das London Transport Museum ist interessant. The London Transport Museum is interesting. Die Serpentine Gallery zeigt moderne Kunst. The Serpentine Gallery shows modern art. Die Themse hat viele Brücken. The Thames has many bridges. Im ZSL London Zoo leben Affen. Monkeys live in the ZSL London Zoo. Die South Bank hat viele Cafés. The South Bank has many cafes. Im V&A Museum gibt es Modeausstellungen. There are fashion exhibitions in the V&A Museum. Man kann mit der U-Bahn schnell fahren. You can travel fast with the underground. Die Abbey Road ist berühmt wegen der Beatles. Abbey Road is famous because of the Beatles. Im Kensington Palace gibt es eine Ausstellung. There is an exhibition in Kensington Palace. Der Richmond Park hat viele Hirsche. Richmond Park has many deer. Das West End hat viele Theater. The West End has many theaters. Im Wimbledon findet Tennis statt. Tennis takes place in Wimbledon. Die Canary Wharf ist ein Geschäftsviertel. Canary Wharf is a business district. Das Design Museum zeigt modernes Design. The Design Museum shows modern design. Die Cutty Sark ist ein altes Schiff. The Cutty Sark is an old ship. Im Sherlock Holmes Pub gibt es gutes Essen. There is good food in the Sherlock Holmes Pub. Das London Aquarium hat Haie. The London Aquarium has sharks. Die O2 Arena hat viele Konzerte. The O2 Arena has many concerts.
Man kann den Sonnenuntergang von Primrose Hill sehen. You can see the sunset from Primrose Hill. Die Stadt hat viele alte Gebäude. The city has many old buildings. Die Millennium Dome ist eine große Halle. The Millennium Dome is a big hall. Die Albert Bridge leuchtet in der Nacht. The Albert Bridge lights up at night. Im Notting Hill gibt es bunte Häuser. There are colorful houses in Notting Hill. Man kann im Soho Theater lachen. You can laugh in Soho Theatre. Im Museum of London lernt man über die Geschichte. You learn about history in the Museum of London. Die King's Cross Station ist sehr groß. King's Cross Station is very big. Die rote Telefonzelle ist ein Symbol von London. The red telephone box is a symbol of London. Im Greenwich Park sieht man die Skyline. You can see the skyline from Greenwich Park. Die Oxford Street ist immer voll. Oxford Street is always busy. Im Portobello Market gibt es Antiquitäten. There are antiques in Portobello Market. Das Barbican Center hat viele Veranstaltungen. The Barbican Center has many events. Die Westminster Bridge ist eine alte Brücke. Westminster Bridge is an old bridge. Man kann auf der Waterloo Bridge Fotos machen. You can take photos on Waterloo Bridge. Die Queen Elizabeth Hall hat Konzerte. The Queen Elizabeth Hall has concerts. Der Crystal Palace Park hat einen Dinosauriergarten. Crystal Palace Park has a dinosaur garden. Im Victoria Park kann man spazieren gehen. You can walk in Victoria Park. Die rote Doppeldeckerbusse sind typisch für London. The red double-decker buses are typical for London. Die Themse hat viele Touristenboote. The Thames has many tourist boats. Das Royal Observatory in Greenwich ist spannend. The Royal Observatory in Greenwich is exciting. London ist eine sehr spannende Stadt. London is a very exciting city. Wenn dir dieses Video gefallen hat, dann abonniere diesen Kanal und lerne weiter Englisch in Sätzen, ganz wie ein Muttersprachler. Bis zum nächsten Mal.